Namaste. Mein Name ist Joseph Vellapallil. Im heutigen Video möchte ich Ihnen zeigen, wie Sie mit ganz einfachen Atemtechniken das Sakralchakra oder Sexualchakra aktivieren. Durch Aktivieren dieses Chakras stärken wir Blase, Nieren, Prostata, Gebärmutter und Geschlechtsorgane. Die Aktivierung des Chakras kann helfen, die Potenzstörungen zu heilen und das Sexualleben richtig zu genießen. Das Chakra steuert die Geschlechtsdrüsen und aktiviert die Sexualität. Nach Yoga-Erkenntnissen ist Krankheit hauptsächlich ein Mangel an Prana oder Lebenskraft. Wenn Sie mehr über Energiezentren und Energiebahnen erfahren wollen, schauen Sie sich bitte mein Video mit dem Untertitel Selbstheilung mit Yoga Atemtechnik an. Blockaden des Energieflusses sind die Hauptursachen einer Krankheit. Ursache der Blockaden können sein unsere Umwelt, Nahrungsmittel, Stress, psychische und seelische Probleme. Durch ein blockiertes Sakralchakra können sexuelle Störungen, Prostata-Probleme, Hüft- und Rückenbeschwerden entstehen. Ist es jedoch gestärkt, hilft es zum Beispiel bei Blasenschwäche, Menstruationsbeschwerden und Nierenprobleme. Nun aktivieren wir das Sakralchakra. Das Sakralchakra liegt etwas oberhalb der Geschlechtsorgane. Setzen Sie sich aufrecht auf einen Stuhl oder auf den Boden. Füße stehen flach auf dem Boden. Die Kuppen von Daumen und kleinen Finger aneinander legen. Die übrigen Finger bleiben ausgestreckt. Die Handrücken bleiben auf den Knien oder auf den Oberschenkeln. Das ist Varudha Mudra. Das Mudra hilft, Energie zum Genitalbereich zu lenken. Zungenspitze mit dem Daumen verbinden, das ist Kejari Mudra. Das Mudra hilft, den Energiefluss im Körper zu aktivieren und das Chakra zu stimulieren. Mit geschlossenen Augen lenken Sie Ihre Aufmerksamkeit zum Sexualchakra. Worauf wir die Aufmerksamkeit richten, dorthin fließt die Energie. Sie können Ihre Aufmerksamkeit jetzt in der Gegend des Genitalbereichs ruhen lassen. Nun beginnen wir mit dem wichtigsten Teil der Übung. Ausatmen, nicht atmen, analen Schließmuskel kräftig zusammenziehen, loslassen. Kräftig zusammenziehen, loslassen. Kräftig zusammenziehen, loslassen. Zusammenziehen, loslassen. Zusammenziehen, loslassen. Zusammenziehen, loslassen. Zusammenziehen, loslassen. Und einatmen. Entspannen. Wir machen noch einmal zusammen. Also Augen schließen, ausatmen, nicht atmen, analen Schließmuskel kräftig zusammenziehen, loslassen, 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 zusammenziehen, loslassen und einatmen, entspannen. Diese Übung können Sie jederzeit an jedem Ort üben. Machen Sie es regelmäßig, mehrmals täglich, aber mindestens bitte zweimal am Tag. Wenn Sie Beschwerden haben, müssen Sie mehrmals regelmäßig
machen. Eins möchte ich an dieser Stelle sagen. Aktivieren Sie ständig Ihre Chakren. Dadurch stärken Sie Ihre Selbstheilungskräfte. Nach den regelmäßigen Übungen, Sie werden vitaler und fühlen Sie sich jung und aktiv. Überzeugen Sie sich selbst und teilen Sie dies mit Ihren Freunden. Im nächsten Video zeige ich Ihnen, wie Sie mit ganz einfachen Atemtechniken Stirnchakra aktivieren gegen Migräne. Danke für Ihre Aufmerksamkeit und Namaste.